So close So easy pass auf jetzt Jetzt ist er locker frockig auf dem Berg hier vorne Oh Oh yeah Oh ist das gut Aber wie weit du direkt weg bist wenn du einmal springst Ja das ist richtig op So wo bin ich jetzt? Welches Level hast du jetzt? Ich habe jetzt Level 11 Boah Aber ne ich kann halt so weit fliegen wegen meinem Skill den ich mit dem Ranger hab Ach den Cheater Skill Ja den Spruh Skill Der wird bestimmt genervt Spawny Ist ja nicht normal, ist ja nicht so beabsichtigt Warum baut denn, ah ja dankeschön sehr geil Boah ich bin in den Wolken drin Sick John Brown Brown Alpaca Äh wo lauf ich hier überhaupt hin? Sind wir richtig, der Cheap? Äh ja Dat weiß man nicht Ich lauf auch nur dem Siebz hinterher also Ja Moment Ach so, ja ja der wird bei mir auf der Karte schon gar nicht mehr angezeigt Der ist ganz weit weg, ganz klein Ich bin schon auf was bei einem Kreuz Oh tot Super Super Als Server ist er aber schlecht Ja Ich bin ja voll Und Jump So So Der läuft hardcore rum Weil er das gleiche was du siehst nochmal in kleinen da oben darstellen muss Ja Nein dafür musst du ja noch ein extra programm laufen lassen, weil er eine eigene engine hat Lol No Na ich will ab die Swaypilch hier, what the fuck Dann lehrt ihr die Map nicht oder was? Ja Alter Du bist so schnell Du bist so schnell für die Map Alter Wo bist du denn schon? Hahaha Ich bin fast bei den Kreuz Weißt du, die Kreuze sind direkt hier vorne so am Arsch der Welt ey Hätten wir noch paar mal würfeln sollen Äh nochmal resetten sollen Und ab wann kann man das nächste Gebiet so ungefähr ab welchem Level? Ja kannst du eigentlich direkt Ja aber So zwei, so zwei, dreihundert ungefähr Ah ok, cool Ja Oh, Duck Bill Dauert ja nie mehr lang Hallo Ah ich bin jetzt da Say what Ich bin jetzt da Ich bin jetzt schon da Ich bin jetzt schon da Wie fliegt die Hula? Oh, hier ist das Schloss Töte ihn Ah ich fliehe schon mal alles bis du auf den Boss Hahaha Alter Hör mal Oh Muku Ich brauch mal wieder XP hier Ja Oh ich schmier ab Mölle Maaan Pfff Hallo, Gegners da drin? Oh nein, schon wieder, mein Gott Gegners Ja, so weit muss ich auch nicht mehr Boah Witches Where is them Witches? Bitches and Witches Das ist bestimmt Porno Bitches mit Mitches Das wird zu gefährlich Ich bin auch gleich da Ich bin auch gleich da Kann sich nur noch um Stunden, Minuten, Sekunden halten Los Pick Hau ihn kaputt Alter Gabs grad Erdbeben hier oder? Ja, sobald der Peter seinen Explosionskill macht Dann ist halt überall auf der Welt Echt? Ja Cool Oh shit Ja, da ist schon wieder gerade Peter, was machst du da? Spielst du ja wieder rum So, ich pflanz dich mal hin und ess wat Wenn ich weiß, dass das jeder hört, mach ich das jetzt immer Ja, das hört man nicht, das sieht man nur, das wackelt halt Ja, das ist voll die Abschüterung Mal Peter Ich hab voll die Frame Einbrüche Jetzt kann ich wieder nicht reiten Ich hab 120 Frames die ganze Zeit durchgehend hier Nein, ich mein Wenn ich die, wenn ich die Erde wackeln, hast Hilfe? Ah, da ist der Ted Ich bin auch gleich da Guck mal Sepp, ich bin auch auf dem Weg Auf dem Weg in der Stadt Boah, aber Peter, du bist voll zurück Guck Du denn Ja, nicht reiten ist doof Ach stimmt, vielleicht soll ich mich mal auf den Lauf konzentrieren Du darfst ja keinen reiten Es geht nicht, bugging Achso Ja, das soll uns mal fixen, den Reitbug, ey Ja Da hinten war der Ted Lol, hier hat gerade jemand blaue Schuhe plus 36 liegen gelassen Das heißt anscheinend, wo wir mal hier waren Oder irgendjemand Krass Wie kann denn sowas passieren? Für'n Mage Meins Nix, du grüßt das nicht Das ist schon mal beschlossene Sache Ich hab meins gesagt Was? Ich hab meins gesagt Ne, grüßt das trotzdem nicht Das ist doch bockig Ja, weil du immer alles abgrabst Die Beatles Quatsch Nein, gar nicht Der hat aber einen full equippeden Krieger schon Ich hab keinen Krieger Äh, Rogue Ja, du hast noch eine große Keule in meiner Hand Da denk ich immer, das ist ein Krieger Zack Oh fuck So, was ist da los? Guck mal, da versucht mich einer abzuschießen Hui Wo ist denn der Eingang? Hier Achso Töte den doch, der dich da versucht abzuschießen Ich bin voll schwach Hilfe Wolf ist Level 9 Mal geh da drauf Der Frogman, der kann doch nix The Frogman Ja, ich, ich auch nicht Heilen kaputt Was, der hat plus 5 gegeben? Ja Voll viel Oh, oh ne Oh, ich brauch Heilung Wo bist du? Da Hier Sauber Jawoll Geil, ein Trank auf dem Tisch Der Peter ist doch da ganz hinten Der Peter ist doch da ganz hinten Ja, der Peter kommt gar nicht mehr an Was macht ihr denn da? Wir sind schon dick im Bossfight gerade Das hier raus pullen Ja, kein Ding, ich muss ja nur looten Oh, tot Ich muss ja nur looten Oh, oh Ah, der hat Agro auf mich Ah, den einmal ist weggetreten Das meinst du nur Guck mal, wie der mir hinterher rennt Der kack riesige Berg hier zwischen Spawnpunkt und dem Schloss Ey, guck mal, die sind gegeneinander gerannt Sind die blöd Nein, ich hab das gemacht So, du hast das gemacht Ich hab die weggekriegt Ich hab schon gedacht, die wären blöd Das wär mal lustig, ey Ah, ich seh das Schloss Hui Ich auch Voll Karate Kid hier, was los? Also, wie viel die aushalten, ne? Ah, ja Boah, hier sind Hönscher Ah Ach Er trinkt erstmal noch wat Jawoll Los, du Schwein, drauf Du Schwein Du dreckiges Schwein Höher, du Schwein Du Schifft Genau, Höher, du Schwein Oh, hier oben ist ordentlich wat los Ha, alter Schwein Er rennt da direkt rein, lol Ich kann euch sehen von draußen Nein Oh, Heilung Boah, 66er Guck mal, so geht dat Boah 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 Alter, korrekt Tot Ich auch Fuck Ich auch Wo? Wo ist denn jetzt die Scheiß, D? Ach Hä, irgendwie bin ich voll nahe dran Irgendwie, aber auch wieder nicht Oh Kackfrock, ey Hilfe Oh, mir ist denn noch ein Collie Hahaha, lol Ich hab Agro, Mann Und wie? Hahaha Wir müssen die isolieren Tod Kill den Collie Mann, dann spawnst du jedes Mal hinter so'n verkackten riesigen Berg, weißt du? Ja, hab ich mir auch gedacht Peter, hast du noch Leben? Ne, zwei Ja, jetzt hast du wieder Leben Sehr gut Weißt du, wir haben schon zwei Heiler und verrecken trotzdem Glaubst du den Peter nicht heilen, weil der grabt dir sonst alles weg Haha, ich hab glaub ich eh noch nie was aufgenommen Und ich bin noch zu weit weg Na, eigentlich killt er die Gegner Alter, ich hab nur noch acht Ich pass mal wieder überhaupt nicht auf Äh, du hattest grad nur noch acht Sehr gut, drei Gegner gekillt und gegrabt Das ist aber ein richtiger Werk, nicht das? Ja, also eine volle hohe so, ne? Alter, sind die fertig Boah, mit dem Krieger komm ich schon besser klar, ey Als mit dem Ranger? Ja Boah, ich komm mit dem Ranger super klar, ey Muss ich sagen Ja Easy going Ja Mehr als easy going, ey Defeat the ruler in Sanria place Easy Wo ist der Eingang? Ach, ich seh euch Alter, ihr könnt... Kann mich mal einer heilen gleich? Guck durch die Wand Ja, wenn ich hier dich sehe, dann seh ich dich hier Sobald ich da bin Na, ich bin runtergefallen Ferti Die Erkenntnis des Amts Ja, wo bleibt denn wieder der David? Halt die Fresse Oh, ich hab Agro Ich hab Angst Ich komm rein Hilfe Ich hab keinen Plan, wo der Eingang ist Zack Boah, warte, Alter, der zieht mir 87 ab, was ist los? Defeat the ruler Bam Das heißt übrigens Herrscher, hab ich mal gehört Ja Hast du mal irgendwo gehört, ne? Ich geh googlen Vorsicht, Vorsicht Er rennt da wieder rein, lass Ja klar, wir pullen noch ein paar Oh, ich hab von allen Agro Ich komm hier rein geflogen Oh, oh, ja, bist du sicher? Du von allen Agro? Weil ich hab auch von ziemlich vielen Agro Hahaha Oh, was macht ihr denn hier? Ich hab das Gefühl Ich hab grad ein riesen Problem Ich hab das Gefühl Ich hab grad ein riesen Problem Ja, ich sterb gleich David, komm, heil mich Ja, ich bin gerade in den Monstern sozusagen Ne, der da bitte Der ist gerade hier bei mir draußen Jawohl, und drauf, komm Der erste Jawolle Bam So, die nächsten da Da kommen schon mal die nächsten Los, du Schwein Scheiße Der rockt alles Hilfe Der rockt alles, yeah Bam Ja, jetzt luckelt er an seiner Pulli Ja, ist los Tschüss Boah, alter hat er Tod Boah, heftig, ey Jawoll Boah, jetzt brauchen wir Heilung Mein Peacock kann mehr, glaube ich Loll Yeah, geh mal da rein Hey, du hast für ein Turtle, man Riecht gut Mir ist nicht vergessen, wenn man dich drehen kann Peter, wenn ich das nächste Level habe, dann port ich mich Like hell, ey, ich sage dir Yeah Gegner, hallo, was geht? Was machen Sachen? Was machen? Machen Sachen Machen Sachen Machen Sachen? Sachen machen Sachen Aua Alter Hast du gerade kassiert Ach, da ist da einer Sag das doch Da ist da einer? Ja, Level ab Äääh Sind die nicht GZ Ich denke immer, hier ist einer in der Küche bei diesen Geräuschen Achso, ne, schon gut Ich habe gerade gedacht, ich werde nicht voll Und wie die Kamera durch die Wand geht, ne? Der Peter macht auch schon wieder Sniper Skill oder sowas Und hier der, der spawned Woah, woah, woah Oh, noch ne Vase, cool Oh, Alter Der Cheap Wo bist du? Hier unten Wo bist du irgendwo heim? Wo bist du mein Sohn? Oh, das ist gut Ah, hier, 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 hier Human Woah Lol Erzbebeln Guck mal, ich lieg hier auf dem Boden Die Polen schon die nächste Gruppe, also noch gar nicht kaputt Oh Oh fuck, Alter War das dunkelhe und ich sehe gar nichts, ey Klammern